Was ist los, Proby? Nervös? Lass ihn in Ruhe, Match. Es ist dein erster Einsatz. Hast du überhaupt das Training fertig? Es ist der heißeste und trockenste Sommer in der Geschichte. Darum lassen die sie vorzeitig aus der Akademie. Das kann ja nicht wahr sein. Schluss mit dem Geschnatter und hört zu. Wir sind fast angekommen. Wir haben gehört, da brennt eine Stahlfabrik. Wahrscheinlich sitzen dort noch einige Arbeiter in der Falle. Also, wir gehen rein, bringen die Leute raus und beugen Gefahren vor. Wir müssen verhindern, dass das Feuer sich ausdehnt. Versteht ihr? Jawohl! Ich passe auf Proby auf. Keine Sorge, es wird schon gehen. Ja, Cameron hat den IQ eines Hydranten. Und er ist immer noch nicht gestorben. Hey, ich bin nicht mehr der Rekrut. Solltest du nicht auf ihm herumhacken? Alle raus! Morris, Vasquez, Cameron, rein da! Versucht die Brände um die Maschinen herum in Schach zu halten. Proby, du kommst mit mir. Wir prüfen die Räume. Irgendwo hier auf der Etage sitzen Arbeiter fest. Mir nach, aber vorsichtig, man weiß nie was. Prüf die Tür. Geh sicher, dass hier alle lebend rauskommen. Zeit für Heldentaten, Proby. Hier drüben. Ich kann euch nicht erreichen. Das ist außer Kontrolle. Hat er gesagt, es ist was anderes als ein Training. Moment. Wilson sitzt immer noch oben im Schornstein fest. Und da oben gibt es keinen Ausweg. Hast du gehört, Proby? Finde ihn. Hier oben. Hey, Hilfe! Es brennt überall. Vorsicht, Jungs! Wir haben hier freiliegende Stromleitungen. Wir müssen das erst klären. Prüft den nächsten Schaltkasten. Hey, ich kann hier nicht runter. Schnell, ich kann nicht sehen. So viel Rauch. Okay, ihr kommt runter. Vorsichtig! Nicht das Feuer vergessen! Danke. Ich dachte, um mich wär's geschehen. Keine Ahnung, was die hier auf dem Fließband anfertigt. Aber es ist brennbar! Das Feuer gerät außer Kontrolle. Schaltet die Maschine ab! Mein Feuerlöscher kann nicht mehr. Hilfe, vielleicht? Junge, schlepp deinen Schlauch hier rüber und tu so, als wüsstest du, was du tust. Okay, und nächstes Mal zieh ich genau ins Gesicht. Danke. Okay, vorsichtig da vorne. Immer konzentriert bleiben. Klasse C. Dieses Zeug eitet sich schnell aus. Also